es ist eine seltene Ehre, die passiert eigentlich nur einmal. Und wir freuen uns so sehr, dass ihr euer Glück gefunden habt. Nur die wenigsten wissen, dass die Geschichte eigentlich davor schon anfing. Efi war schon immer ein großer Fan von Hochzeiten. Kurze Zeit nach Kleiner Schelm bist du, kam Rolfs Vogelhochzeit. Vögelein, Vögelein, tanz mit mir. Immer noch einmal im Kreis, ne? Ewige Zeiten davor geübt, eine Braut zu sein. Und wir haben gerne geholfen. Und Robby, kleiner Tipp. 10-mal hintereinander Rolfs Vogelhochzeit, bist schon fast in Dänemark. Heute bist du eine erwachsene Frau, stehst mitten im Leben, hast deinen Abschluss gemacht, deinen Beruf gefunden, hast dein Robby gefunden und ihr beide habt uns ein wunderbares Enkelkind geschenkt. Wir sind sowas von stolz auf dich Robby und natürlich auf unser Enkelchen. Und ich denke, da spreche ich auch für die anderen Großeltern mit. Das ist einfach eine wunderbare Sache. Ich bitte euch, erheben wir alle das Glas auf das Brautpaar. Skål, Evelyn, Skål, Robby, Skål, Fio. Ihr haltet immer zusammen und geht euren gemeinsamen Weg. Und da kommen euch eure Spontanität und auch eure Einstellung zugute, die du, liebe Evelyn, wie ich finde, ganz treffend mit den folgenden Worten auf den Punkt gebracht hast. Ach, wird schon. Ja, ich glaube, ihr geht all eure Vorhaben mit dem grundsätzlichen Optimismus dieses Ach, wird schon an und macht in allen Situationen einfach das Beste daraus. Oui, bei eurer Hochzeit ja auch. Und ihr seht, am Ende ist es sehr gut. Gehört dazu, zu eurem gemeinsamen Weg. So frage ich dich, lieber Robby, willst du auch weiterhin Evelyn als deine Ehefrau lieben und schätzen, sie in ihrer Einzigartigkeit achten, für sie da sein, sie unterstützen und bestärken in guten und in schwierigen Zeiten? So antworte, ja, ich will. Ja, ich will. So frage ich auch dich, liebe Evelyn, willst du Robby auch weiterhin als deinen Ehemann lieben und schätzen, ihn in seiner Einzigartigkeit achten, für ihn da sein, ihn unterstützen und bestärken in guten und in schwierigen Zeiten? So antworte, ja, ich will. Ja, ich will.